So, meine Lieben, jetzt geht es um den Song 1000 Miles von Vanessa Carlton oder Victoria Justice oder wer auch immer das gecovert hat. Aber ich glaube, im Original ist das von Vanessa Carlton. Capo auf dem zweiten Bund. Wieso ist das so schief? Zweiten Bund. Und dann brauchen wir die Griffe G, D, A-Moll und C für die Strophen. Ich habe nur bescheuerte Griffe online gefunden, deswegen habe ich mir jetzt ein Cover angeguckt und das abgeguckt. Ich habe mir jetzt auch nicht großartig überlegt, wie lange jetzt was gespielt wird. Das müsst ihr eben selber gucken. Auf jeden Fall für die Strophen braucht ihr G, D, A-Moll und C. Wie fängt das an? Also eigentlich könnt ihr dieses Strumming nehmen, zum Beispiel down, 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 dann das D, up, up, down, down, up, down, up, das A-Moll, down, down, down und das C, up, up, down, down, up, down, up. If I could fall to the sky, you think time would pass me by. Na, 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 na. So, ich weiß jetzt nicht, wie oft, wie lange, so lange halt die Strophe geht, so oft spielt ihr das. Und dann kommt diese Stelle, wo dieses na, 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 na. Da bin ich mir nicht ganz sicher, ich konnte es nicht richtig sehen. Auf jeden Fall ist das G, D und A-Moll und G, D, C. So oft, wie es halt gespielt wird. Ich würde sagen, probiert aus, was besser klingt. Ich finde, A-Moll klingt besser. Es wird auf jeden Fall ganz schnell der Griffwechsel gemacht. Down, up, down, up. Down, up, down. Down, up, down, up, up, down. Ich mache das so. G, down, up, down. Das D, up, up. Und beim A-Moll down. Ja. Down, up, down, D, up, up und das A-Moll down. Schreibt euch das bitte eben auf. Okay? Ich finde, mit A-Moll klingt das besser. Das dann auch eben wieder so oft, wie das an dieser Stelle ist. Wenn ihr den Song kennt, wisst ihr ja, was ich jetzt meine. Und dann singt sie irgendwie dieses And now I wonder und das ist dann And now I wonder And now I wonder. Es ist auf jeden Fall C und D. So sah das aus. And now I wonder. Da könnt ihr machen C and now I down, down, down und dann wieder D up, up, down, down, up, down, up. And now I wonder. Und dann geht es wieder los mit na, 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 na. G, D, A-Moll und C. G, D, A-Moll und C. G, D, C. Nee, G, D, A-Moll wollte ich sagen. G, D, A-Moll. G, D, A-Moll. And now I wonder. Müsst ihr euch bitte selber ein bisschen zurechtformeln. Ist ja eigentlich ganz easy. G, D, A-Moll und C für die Strophen. Diese Bridge. Dieses da na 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 and now I wonder na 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 na. Ja, bitte eben irgendwie. Ihr kriegt das schon hin. Ist ganz easy. Capo auf den zweiten Bund, habe ich schon gesagt, ne? Ich muss jetzt weg. Adios.